Achtung, Achtung, Todesfalle. Ein Baum liegt quer. Aber bei Wildwasser 1 bis 2 sind schon viele Leute unter so einem Baum eingeklemmt worden und dann hast du da keine Chance mehr. Du denkst dir, ach, so schlimm ist nicht, das Wasser sprudelt ja nur ein bisschen. Und wenn du dann unter dem Baum bist, dann sagst du vielleicht was anderes. Ja, deshalb, auch wenn es hier blöd ist, lauter Stolperfallen, besser Stolperfallen als zu ersaufen. Umtragen, Pflicht. So, da kann ich jetzt schön wieder rein. Mein lieber Wildwasser-Grizzly, das geht hier ganz schön ab. So ein Grizzly, schöner Sau. Cooler Tag und es sollte halt eigentlich Böen geben und Wind, aber die Sonne war da und jetzt kommt der Regen, der angesagt war, aber bisher hatte ich einen richtig tollen Tag, jetzt wird es ein bisschen regnerisch. Noch ein paar Regeln fürs Wildwasser Stand-Up Paddling. Du solltest einen Helm tragen, sowieso eine Schwimmweste, eine Leash am Bauchgurt mit Schnellverschluss, sodass du, wenn du reinfällst und irgendwo hängen bleibst, die Leash schnell mit dem Bauchgurt einfach zack, da ist so eine Kugel dran, mit der kann man dann den lösen. Das solltest du beachten und natürlich ist wichtig, immer vorausschauend fahren, sodass du siehst, wenn ein Baumhindernis drin ist. Ich muss mich hoch konzentrieren, dass das Ganze super klappt. Man muss gerade bleiben, mit Gepäck auch noch. Jo, weiter geht's! Jo! Okay, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.